Music Bergbreak, Renata, hallo. Grüezi wohl, da ist Eggischwiler. Guten Abend. Super, hä? Ich habe eine Frage. Ja, hoi. Haben Sie rassige Fahrgestelle hier bei Ihnen jetzt? Haben Sie so irgendein rechtes Fahrgestell, das ich melken kann? Um 12:04 der Billiard. Nein, sprechen Sie Oder? Kein Schweizerdeutsch, Entschuldigung. Ich kann nicht hören. Können Sie mich nicht so gut? Jetzt hören Sie mich jetzt besser? Nein, Moment, nicht Moment. sehr gut. Ein Moment, jetzt ist gut. Ist jetzt besser? Oh, frag mir noch eine. Jawohl, ja. Ich habe gefragt, habt ihr rassige Fahrgestelle, wo hier mein Rohr melken können? Oh, sprechen Sie auch Englisch? Yeah, can try a little Also bit, auch. ja. But we are here in Switzerland, hä? Da muss ich mich nicht anpassen, sondern Sie sich mir, Sie Arschloch. Ja, so probieren Hochgerman. Hochdeutsch kann ich sprechen, wenn Sie möchten. Das ist besser. Ja. Okay. Aus welchen Ländern kommen da die Fahrgestelle, die Sie hier haben? Die Frauen, von welchem Land? Ja, so. Es ist nicht besser. Kannst du vielleicht Von welchem anrufen Land? Morgen um 4 Uhr? Nein, nicht morgen. Ich will jetzt den Kolben melken. Was für 4 Uhr? Schläft's eigentlich? Meine Frage lautet, von welchem Land kommen die Frauen, wo bei Ihnen sind? Von Was? welchem Land? Sind die aus Rumänien? Sind die Ich? Nein, nicht Sie. Entschuldigung, es interessiert mich ein feuchten Scheißdreck, von wo Sie herkommen. Ich meine die anderen Frauen. Die Frauen. Andere Frauen. Ja, die man melken kann. Die Melkapparate, Weißt die du Melkapparate. Namen? Aber Gott, für die gute Frau, aber wie lange sind Sie schon hier bei uns in der Schweiz? Hä? Schläft's eigentlich? Können Sie kein? Wenn hier, wissen, ich bin ein Schweizer und ich rufe hier an, ich will Gott, für den ich noch mal eine richtige Auskunft habe. Gott, da bin ich noch. Ich möchte hier eine richtige Auskunft, sonst werde ich Sie melden. Nein, das kann es effektiv nicht sein. Sonst muss ich eine Rezension schreiben. Ich sehe, wissen Sie. Ich bin ein alter Hase. Ich setze mich den ganzen Tag nachher an und schreibe 10-seitige Rezension, gute Frau. Hä? Wie ist Ihr Name? Kann ich Ihren Namen Mein noch Name? wissen? Gut, merci. Ich möchte gerne mit dem Chef sprechen. Das kann es effektiv nicht sein. Ja, super. Nein, das ist nicht super. Ich komme bei Ihnen vorbei und hau Ihnen Du eins kannst schnell. fragen morgen um 4 Uhr oder 3 Uhr. Du kannst anrufen noch eine. Wir haben, gute Frau, wir haben jetzt 10:30. Es kann effektiv nicht sein, dass Sie mir sagen, dass ich hier um 4 Uhr kommen soll. Wer melkt mir dann in dieser Zeit den Kolben? Meine Frau schreibt gerade, ich versuche zu schlafen und ich soll nicht zu laut sein. Ich möchte nicht so laut reden. Das Sorry. verjagt mich Gott für gute Frau. Nein, es verjagt mich, Entschuldigung. Wo muss ich mich? So, einen Moment bitte schön. Danke vielmals. Holen Sie den Chef. Merci vielmals. Es geht verdammt lang, Alter. Grüezi, guten Abend. Guten Abend. Oh, jetzt aber, jetzt spricht hier jemand Schweizerdeutsch. Ja, super, danke vielmals. Ja, ganz genau. Und lieber Schweizerdeutsch als Hochdeutsch. Aber definitiv, ja. Was hätten Sie denn gern? Ich wollte fragen, was Sie da für Fahrgestelle gerade haben, dort, anwesend. Was für Angestellte wir da haben? Fahrgestell, Fahrgestell. Was für Fahrgestelle, ob die irgendwie vom Ostblock kommen oder irgendwo, wo man da kann melken, oder? Irgendwelche Melkapparate, die wir da haben, oder? Oder irgendwelche Melkapparate von Tschechien aus, oder? Wieso fragen Sie das? Ja, weil ich, ja, es interessiert mich, von wo die sind, oder? Entschuldigung, ich, ja, mit dem Internet und der Homepage, da kommst du eh nicht vorne nicht raus. Okay, und wer sind Sie? Wer ich bin? Ja. Ich bin der Herr Ecker. Ah, Herr Ecker. Ja, gut. Ja, ich bin ein bisschen Ja, gut, nervös, Herr Entschuldigung, wenn ich da Ecker. muss Da anrufen. kommen Sie doch vorbei und sich Ja, aber selber wenn ich da muss überzeugen. anrufen, wissen Sie, da werde ich ein bisschen, ich bin auch ein bisschen rot hier jetzt und ein bisschen nervös. Meine Pfeife, die hat sich gerade eingezogen. Und, Ich wollte einfach jetzt So. Mal Auskunft haben, was ihr da für rassige Fahrgestelle anwesend habt. Gibt es sonst noch etwas, oder? Nein, also ich möchte gerne, dass Sie meine Frage beantworten, und dann können wir das Gespräch gerne beenden. Aber sonst gibt es eigentlich nichts mehr. Nein, Dann merci kommen Sie vielmals. doch vorbei. Wieso? Das ist ja eine private Frage, oder? Nein, ich möchte wissen, was für Fahrgestelle das Sie haben. Entschuldigung, also von welchem Land das diese Frauen kommen. Sonst komme ich definitiv nicht vorbei. Dann gehe ich bei einem anderen Spunter melden. Okay. Und gibt es einen Unterschied? Es gibt keinen Also sind Sie Unterschied, aber ich möchte gerne wissen, nationalbedingt, auf was oder sich hier wie soll mein ich das denn Tiefeli verstehen? einlässt, auf was für ein Fahrgestell. Und da muss ich wissen, was Sie hier für Fahrgestelle zur Verfügung haben. Da muss ich Gott für den nochmal den Leuten halt irgendwo sagen, gute Frau, Entschuldigung. Dann schreibe ich eine Rezension, dann können Sie mir alle die Schuhe blasen. Schönen Abend. Gott, Gott, verdammt. Genau, Sie uns auch. Auf Wiederhören. Danke vielmals. Schönen Abend.